An der Schwinge ist so eine leichte Folie drauf, die halt wirklich sehr, sehr dünn ist. Und wenn der dicke Stiefel da die ganze Zeit reibt, dann ist es so, dass hier die Folie auf jeden Fall Löcher haben wird. Deswegen hatte ich mich entschieden, die Folie einfach wegzumachen. So wie ich mich erinnern kann, waren bei den ersten Modellen gar nichts dran. Da haben sich die Leute so ein bisschen beschwert. Und Aprilia hat dann bei den Folgemodellen hier so eine Folie drauf gemacht, aber die ist eigentlich auch ja, nicht wirklich geeignet. Okay, ich habe jetzt hier mal vorbereitet, was wir für den Schwingenschutz brauchen. Also ich werde auf jeden Fall mal die Oberfläche sauber machen und mit einem Tuch dann trocken wischen. Müssen wir das so gut wie möglich ausrichten und vielleicht mal erstmal nur die Spitze ansetzen. Genau, und dann den Rest schön glatt drücken. Ja, das sieht doch ganz gut aus. Und dann richtig schön überall nochmal drüber gehen. Und dass es auch richtig schön anliegt. Und ich würde sagen, das Logo behalten wir uns bis zum Schluss auf. Das Teil hier ist ein bisschen komplizierter. Ja, sieht man schon allein an der Form. Das wird nicht so einfach werden, müssen wir ein bisschen biegen. Aber bei dem Kunststoff dürfte das auch kein Problem sein. Nun müssen wir schauen, dass wir hier so gut wie möglich den Winkel bekommen, auch wieder nur punktuell, nicht final festmachen. Nach unten hin schön wegstreichen. Also die Position ist auf jeden Fall gut. Und jetzt kann man das Ganze schön verstreichen. Hier sieht man dann auch, dass der Rand etwas gleichmäßig sein sollte, damit das Ganze gut aussieht. Das ist nun das letzte Teil. Das wird wahrscheinlich hier so dran kommen. Mal schauen, wie wir es am besten ausrichten. Ich würde es noch so machen, dass man es einfach, sagen wir so, gleichmäßige Lücken hat, so gut es geht.
funktionieren. Lass mal schauen, wie es am besten passt. Und dann glatt streichen. So, das ist ganz in Ordnung. Das sieht ganz in Ordnung aus. Hätte man vielleicht auch die Lücke ein bisschen größer machen können, aber das ist jetzt kein Problem. Ich würde es jetzt einfach mal so lassen. Und dann wieder komplett glatt streichen. Und jetzt kommen wir zum Schluss und kleben das RNG-Logo drauf. Ist auch ein bisschen dicker. Und auch wieder punktuell an einer Seite. Auf jeden Fall ausprobieren und euch Rückmeldung geben, wie gut der hält. Also es sieht auf jeden Fall besser aus, wie einfach nur dieses Stück Rechteck, was ich jetzt gesehen habe.